Kurt Tucholsky. Das Ideal. Ja, das möchtste. Eine Villa im Grünen mit großer Terrasse. Vorn die Ostsee, hinten die Friedrichstraße. Mit schöner Aussicht, ländlich mondän. Vom Badezimmer ist die Zugspitze zu sehen, aber abends zum Kino hast du's nicht weit. Das Ganze schlicht voller Bescheidenheit. Neun Zimmer, nein, doch lieber zehn. Ein Dachgarten, wo die Eichen draufstehen. Radio, Zentralheizung, Vakuum. Eine Dienerschaft, gut gezogen und stumm. Eine süße Frau voller Rasse und Werbe. Und eine fürs Wochenend, zur Reserve. Eine Bibliothek und drumherum Einsamkeit und Hummelgesum. Im Stall zwei Ponys, vier Vollbluthengste, acht Autos, Motorrad. Alles längst du natürlich selber, das wär ja gelacht. Und zwischendurch gehst du auf Hochwildjagd. Ja, und das hab ich ganz vergessen. Prima Küche. Erstes Essen. Alte Weine aus schönem Pokal. Und egal. Und egal weg, bleibst du dünn wie ein Aal. Und Geld. Und an Schmuck eine richtige Portion. Und noch ne Million. Und noch ne Million. Und Reisen. Und fröhliche Lebensbuntheit. Und famose Kinder. Und ewige Gesundheit. Ja, das möchtste. Aber wie das so ist, Tiniden. Manchmal scheint's so, als sei es beschieden nur peu à peu, das irdische Glück. Immer fehlt dir irgendein Stück. Hast du Geld, dann hast du nicht Käten. Hast du die Frau, dann fehlen dir Moneten. Hast du die Gescher, dann stört dich der Fächer. Bald fehlt uns der Wein, bald fehlt uns der Becher. Etwas ist immer. Tröste dich. Jedes Glück hat einen kleinen Stich. Wir möchten so viel. Haben, sein und gelten. Dass einer alles hat. Das ist selten.